Das ist ein Triumph Modell Norm 6 aus dem Jahr 1945. Ich möchte euch einmal erklären, wie die funktioniert, dass ihr ein Brief schreiben damit. Hier rechts haben wir einmal die Wagenauslösung, dass sie da hin und her fahren können. Und dann haben wir hier eine Papierstütze, dass das Papier nicht hinten runter lampert. Und hier haben wir den Randsteller links, rechts. Hier haben wir die Zielschaltung 1, 2, 3. Das übliche ist 1. Und hier haben wir den Zielschalthebel mit zugleich Wagenrücklauf. Hier haben wir die Wagenauslösung, also wenn wir an einen Ort hinfahren, dass wir nicht mit der Leertaste fahren. Hier haben wir den Papieranschlag, hier haben wir noch Papierandruck, hier haben wir die Linealrolle, die uns das Papier führen. Hier rausziehen haben wir die Stechwalze, also wir können auf die Linie schön, wenn wir das Formular haben, auf die Linie einstellen. Und dann haben wir rechts, wenn wir jetzt Papier einziehen, das tun wir ja da so rein. Voilà, jetzt, meistens kommt das ein bisschen schräg. Dann haben wir hier eine Papierauslösung. Das tut die Andruckrolle lösen und dann können wir das richten und dann wir hier wieder runter. So, jetzt haben wir hier den Rand, das müssen wir jetzt ein bisschen verstellen. Da müssen wir ein bisschen weiter links. Und rechts brauchen wir eigentlich selten. Hier haben wir das Fahrband. Das müssen wir wechseln, wenn es nicht mehr gut ist. Logisch, oder? Dann können wir die Spulen, das hat man wechseln. Die neuen haben dann eine Plastikspule. Da können wir wieder die drauf dranhängen. Dann haben wir den schönen Original. Dann haben wir hier Farbandzonenschaltung, Rot, Stensil und Schwarz. Hier haben wir die Rücktasten. Wenn wir irgendwie retour müssen, warum weiß ich auch nicht. Hier haben wir gross, klein. Gross, gross schreiben, klein. Und wenn wir alles gross haben wir hier Feststeller. Und mit einem Druck können wir die wieder lösen. Und hier haben wir die Randüberschreitung. Wenn wir hier noch 2 Buchstaben drüber schreiben, geht das temporär, geht der. Sehen Sie, dann haben wir ihn wieder hier. Das ist die Leertaste, das ist klar, aber die meisten können wahrscheinlich schon Schreibmaschine. Dann müssen wir mal etwas schreiben. Papier haben wir jetzt eingezogen. Hans-Peter, Wagenrücklauf, St. Karli, Kuwai 9. 6004 Luzern. So, jetzt tun wir hier Luzern, 16.06.20. Jetzt muss ich zurück. 2018. So. Sehr geehrter Herr Wermelinger, ich habe Ihnen die Schreibmaschine. Also, wir haben jetzt was Reich gemacht. Schreibmaschine revidiert und schreibtüchtig hergestellt.
Titrium Modellnorm 6 ist eine Produktion von der Triumph Nürnberg AG Nürnberg Deutschland. Da tun wir einmal die Zielenschaltung als von Ziele zu Ziele ein bisschen grösseren Abstand. Jetzt wenn wir etwas hervorheben mit Rot und alles gross. Triumph Schreibmaschine. Voilà, das wäre es eigentlich. Mehr braucht es nicht. Ich tue jetzt Ihnen noch ein bisschen, mal schnell das Papier nehmen wir raus. Ich tue sie jetzt Ihnen noch ein bisschen näher nehmen. Noch ein bisschen zeigen, wie sie etwa ein bisschen näher aussehen. Da sehen wir etwa. Tastatur. Farbbandspule. Farbbandkabel. So, und das wär's dann eigentlich. Jawohl.